Los, komm Flop! Ich komme schon. Hallo Coco! Tag Bing! Hallo Charlie! Hallo Bing! Hallo Pando! Oh, hallo Sula! Da hat es aber jemand eilig. Bing! Alles in Ordnung, Bing? Ja, war nicht schlimm. Tanzen. Gleich um die Ecke, wirklich ganz nah, will Bing heut tanzen. Und Flop ist auch da. Wer von euch möchte denn gerne etwas spielen? Hier! Ich! Darf ich aussuchen? Bitte! Nächstes Mal, Sula. Heute ist Bing dran. Bing! Nimm! Verstecken! Das macht Spaß! Hup, schrab, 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 schrauber! Hm, das Tanzen und Stillstillspiel. Oh ja? Ja, ja, ich bin Weltmeister bei diesem Spiel. Ja! Oh ja! Also dann fangen wir an. Wisst ihr noch, wie das Spiel geht? Erst tanzt man zur Musik. Tum, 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 tum. Wenn die Musik stoppt, Tum, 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 tum. Dann steht man ganz still. Ja! Und man darf auch nicht wackeln, nicht mal ein kleines bisschen. Und wenn man doch wackelt, ist man raus. Dann wird man Wackelwächter. Bis beim Stillstehen nur noch einer übrig ist. Und wer zuletzt übrig ist, der hat gewonnen. Genau, ich. Ich werde bestimmt nicht wackeln. Deshalb werde ich auch gewinnen. Möglich wäre es, Bing. Lass uns einfach anfangen, dann sehen wir es. Oh ja. Kann es losgehen, Flop? Flop, die ist aber nicht tanzig genug. Hm, tanzen. Die ist schon tanzig. Hey, was ist mit der Musik? Pando, die Musik hat gestoppt. Du musst aufhören mit Tanzen, sonst wirst du raus. Ach so. Dann fangen wir halt neu an. Sehr guter Vorschlag. Und denkt daran, zuhören. Und wenn die Musik aufhört, stoppt ihr sofort und steht ganz still. Pando, die Musik hat angefangen. Tanz. Hopp, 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 hopp. Hopp. Ich bin die Wackelwache und ich sehe, wer wackelt. Oh, du bist raus, Sula. Jetzt bist du auch eine Wackelwache. Er hat mich zum Lachen gebracht. Er ist auch raus. Charlie ist zu klein zum Nicht-Wackeln. Das stimmt, Bing. Oh, das Lied ist echt toll. Hier kommt die Wackelwache. Koko, du hast gewackelt. Jetzt bist du raus. Oh, ich konnte nicht mitten im Drehen stillstehen. Dann bist du jetzt auch eine Wackelwache. Jetzt sind nur noch Bing und Pando übrig. Hopp, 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 hopp. Hopp, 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 hopp. Wir sehen, wenn einer wackelt. Ich glaube, die wackeln nicht. Oh, dann müssen wir weiterspielen. Wir brauchen Musik, Flop. Bing hat gewackelt. Bing, du wackelst ja überall. Pando, du bist als Letzter übrig geblieben. Haha. Ihr habt alle gut gespielt. Oh. Ich wollte doch übrig bleiben. Hm. Ich hab das Spiel ausgesucht. Stimmt. Das war eine gute Wahl. Und ich habe so gut aufgepasst. Allerdings. Du hast wirklich gut auf die Musik geachtet. Ja. Aber ich wollte auch ganz stillstehen bleiben. Damit ich das Spiel gewinne. Nun. Du gewinnst vielleicht das nächste Mal. Wie wär's, wenn du es gleich versuchst? Hm. Na gut. Hallo, Charlie. Hallo, Charlie. Charlie möchte auch mitspielen. In der Tat. Bing. Tanzt du mit? Ja. Und diesmal bleib ich als Letzte ganz still stehen. Vielleicht werde ich ja gewinnen. Weil ich nämlich nicht wackeln werde. Da bin ich mal gespannt. Ist die Musik bereit, Flop? Ja. Kann ich drücken? Klar. Ja. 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 Hallo. Wir haben das Tanzspiel gespielt. Man darf nicht mehr tanzen, wenn die Musik stoppt. Ich bin wirklich gut im ganz still dastehen. Aber dann hab ich doch gewackelt. Und ich hab nicht gewonnen. Dabei war es doch mein Spiel. Und da wollte ich nicht mehr weiterspielen. Aber die anderen wollten alle weiterspielen. Sogar der kleine Charlie. Und das war schon besser als allein zu spielen. Da hab ich wieder mitgemacht. Man gewinnt nicht immer, auch wenn man das Spiel ausgesucht hat. Tanzen und stillstehen. Das ist Bings Ding. Spielen wir es nochmal. Jetzt komm ich. Gleich um die Ecke. Wirklich ganz nah. Entdeckt Bing heute was Neues. Und Flop ist auch da. Das ist neu. Klasse, was? Das hat auch eine Rutsche. Ja, und einen Tunnel. Ja, und eine Brücke. Juppie. Wir kommen. Ja. Mach schon, Bing. Ich komm ja. Flop, nimmst du mal Hoppeti? Klar. Los, komm Bing. Hier geht's rein. Uh, uh, uh. Uh, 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 uh. Hui. Guck mal mich an. Hahaha. Uh. Uah. Uh. Oh. Ja. Hahaha. Hast du mich gesehen, Flop? Allerdings. Das war toll. Und Hoppeti hat dich auch gesehen. Jetzt hier hoch. Mach schon. Oh, ganz schön wackelig. Oh, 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 oh. Hahaha. Bilu, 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 bilu. Bilu, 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 bilu. Hopp. Hast du mich gesehen, Flop? Ja, wir haben dich gesehen. Bilu, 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 sabpeti. Pando. Los, komm Bing. Das ist aber doll wackelig. Hast du mich gesehen, Flop? Allerdings. Alles klar da oben, Bing? Ja, alles bestens. Boah, die Rutsche ist super. Guckt alle her. Jetzt komm ich. Jetzt ich. Oh, Flop. Was ist, Bing? Das ist wirklich hoch. Kommst du jetzt runter, Bing? Nein. Das ist viel zu hoch. Das mag ich nicht. Ist gut. Soll ich zu dir raufkommen? Ja. Bringst du Hobbyteam mit? Klar. Wir sind schon unterwegs. Das macht unheimlich Spaß. Probier's mal. Jetzt komm ich. Jiffi. Flop. Da sind wir, Bing. Das ist ziemlich wackelig, Flop. Oh, wirklich sehr wackelig, Bing. Aufgepasst. Aufgepasst. Jetzt komm ich. Hoppeti. Du bist also die Treppe rauf. Hm. Dann durch den Wipptunnel. Stimmt. Dann die wackelige Strickleiter rauf. Und über die Hängebrücke. Stimmt. Und? Was kommt jetzt? Die Rutsche. Aber das ist zu hoch. Oh, ja. Ganz schön hoch. Yippie. Hey, Bing. Das ist klasse. Bing? Hm? Wollen wir beide Pando nicht noch mal beim Rutschen zusehen? Genauso machen wir es dann, wenn wir dran sind. Hm. Pando? Ja? Zeigst du uns mal, wie es geht? Du musst keine Angst haben, Flop. Es geht echt ganz leicht. Jetzt komm ich. Oh, das macht wohl Spaß. Möchtest du vielleicht, dass ich zuerst rutsche? Dann bist du ja weg. Das stimmt. Wie wär's denn, wenn Hoppeti zuerst rutscht? Oh, äh. Na gut. Jetzt mach schon, Bing. Zuerst kommt aber Hoppeti Pando. Ich fang ihn auf. Bereit, Hoppeti? Ja, los. Bahn frei. Denn jetzt komm ich. Ja. Hoppeti. Wusch. Ja, Hoppeti. Es macht ihm Spaß. Ja, in der Tat. Jetzt du, Bing. Oh. Nur Mut, Bing. Guck mal her, Flop. Jetzt komm ich. Ja. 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 Los, komm, Flop. Du bist dran. Na dann. Jetzt. Komme. Ich. Ja. Ja. Haha. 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 Flop. Hast du mich gesehen, Flop? Ich bin gerutscht. Ja. Und wie. Alles läuft bestens, Bing. Ja. Ja, los. Gleich nochmal. Auf geht's, Bing. Juhu. Hallo. Ich habe heute mit Pando etwas Neues im Park entdeckt. Und das war zum Raufklettern, zum Kriechen und Wippen. Und dann noch zum Wackeln. Das hat Spaß gemacht. Aber am Ende gab es dann eine ganz hohe Rutsche. Und da habe ich echt Angst gekriegt. Doch Pando hat es uns vorgemacht. Und Hoppeti ist zuerst gerutscht. Wenn du mal Angst hast, etwas zu machen, dann guck erst jemandem dabei zu. Und wenn es dem Spaß macht, nadern dir vielleicht auch. Rutschen. Das ist Bings Ding. Rutschen wir nochmal. Haha. Hatsch. Gleich um die Ecke, wirklich ganz nah, hat Bing heute viel vor. Und Flop ist auch da. Bamm. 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 Ist es jetzt Zeit, zu Amma und Sula zu gehen, Flop? Ja. Auf geht's. Ich will nämlich mit Sula spielen. Und Amma hat gesagt, sie macht mir einen gerottigen Bagel. Ja, das klingt ja alles bestens. Ja. Hatschi. Hatschi. Du hörst dich ein bisschen verschnuppt an, Bing. Na komm, Flop. Auf geht's. Ich liebe Ammas Bagels. Und die Kerottigen sind meine liebste Lieblingssorte. Hatschi. Geht's dir gut, Bing? Ja. Lass uns Sula besuchen gehen. Ich freu mich und so. Da draußen bläst es ja eiskalt. Jackenwetter. Ist gut. Aber dann besuchen wir Sula und spielen. Und ich krieg meinen gerottigen Bagel. Gut. Hatschi. Hatschi. Ein Taschentuch? Nein. Ich glaub, du brauchst doch eins. Hm. So. Das war's. Hier. Los, komm. Hatschi. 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 Und Hatschi. Hier. Hm. Du bist ganz heiß. Ich glaube fast, du bist krank. Ich bin nicht krank. Du hast eine Rotznase. Hab keine Rotznase. Komm, wir gehen jetzt zu Sula, Flop. Erst müssen wir all die fiesen Schniefkeime einfallen. Hatschi. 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 Und jetzt? Können wir jetzt bitte losgehen? Du könntest Sula anstecken. Dann bekommt sie auch Schnupfen. Lass uns hierbleiben. Oh. Ich wollte heute doch so gern zu Sula. Und ich hatte mich so auf Amas karottige Bagels gefreut. Das tut mir leid, Bing. Aber du musst erst mal gesund werden. Hatschi. Hatschi. Komm mit. Hm. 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 Wir machen's dir richtig schön gemütlich. Hm. Dankeschön. Bitte. Hoppeti. Ich rufe schnell bei Amma und Sula an und sage ihnen ab. Oh. Oh. Jetzt kriege ich noch nicht mal meinen karottigen Bagel. Hm. Hm. Hallo. Hallo. Ich bin's, Flop. Hallo. Wir können heute leider nicht kommen. Bing hat Schnupfen. Oh. Ist gar nicht wahr. Hatschi. Ah. Ja. Und bis bald. Ja, bis bald. Mach's gut. Tschüss Flop. Tschüss. Äh. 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 Mama sagt, dass ihr euch bald wiedersehen werdet. Aber ich wollte sie ja so gern heute schon besuchen. Tsch. Hatschi. Das war klasse. Wir haben die Keime gefangen. Fang mal allein welche. Tsch. Hatschi. Die hast du erwischt. Äh. Willst du vielleicht dein Hoppeti-Wuschbuch lesen? Ich geh mal und mach dir eine heiße Zitrone. Dann geht's dir bald. Besser. Hatschi. Hatschi. Hier. Heiße Zitrone mit Honig. Wie schmeckt's? Hm. Was ist das? Hm. Da klopft dauernd. Psss. Irgendwas. Flop. Psss. Oh. Bing. Ich bin. Sula. Da ist Sula Flop. Oh ja. Hallo Bing. Hallo Sula. Hallo Sula. Und Amma. Hallo. Ist da drin vielleicht ein krankes Häschen? Ja. Ich. Ich bin ganz doll erkältet. Wir haben dir was mitgebracht. Oh. Damit jagst du den Schnupfen weg. Das ist für dich, Bing. Oh. Hatschi. Oh. Hatschi. Was ist das? Damit es dir schneller besser geht. Oh. Das ist mein karottiger Bagel. Dankeschön, Amma. Und Dankeschön, Sula. Kommt ihr zum Spielen rein? Nein, nein. Heute nicht, Bing. Wir wollen uns keine Rotznase einfallen. Rotznase und Keime. Hatschi. Wir spielen alle ein anderes Mal. Rotz und Keime haut schnell ab. Das spielen wir an einem anderen Tag. Hatschi. Hatschi. Los, Sula. Lass uns gehen, bevor wir uns noch anstecken. Bis bald, Bing. Bis bald. Bis bald. Ich komme euch besuchen, wenn ich wieder gesund bin. Bis bald, Sula. Bis bald. Bis bald, Amma. Bis bald. Ein karottiger Bagel. Ich habe von Sula einen Bagel bekommen. Aber Sula hat von mir keine Keime bekommen, Flop. Das ist doch bestens, Bing. Bis bald. Bis bald. Bis bald. Ich wollte bei Sula spielen gehen. Aber meine Nase machte dauernd ... Das war grün und schleimig. Flop sagte, ich könnte nicht hin. Denn dann gehen meine Keime zu Sula. Ich war traurig und Flop hat es mir gemütlich gemacht. Und dann haben mir Sula und Amma meinen karottigen Bagel gebracht. Und der war wirklich oberlecker. Ich spiele dann mit Sula, wenn ich wieder gesund bin. Miesen, das ist Bings Ding.